Thema von heute am Abend, die Kraft vom Kreuz. Und wir haben so cool einen wunderbaren Speaker heute am Abend da, der zu dir wird zu dem Thema reden. Das ist der Beat Bidou-Büschlen. Komm doch gerade mal schnell zu mir führen, während wir dich noch vorstellen. Come on, so schön, dass du da bist. Danke. Ich habe mich mega gefreut, dass du heute Abend da bist und hierher gekommen bist. Also, über dich weiss ich, du bist Gemeindeleiter und Pastor in der FEG Sirnach. Genau. Du bist verheiratet, hast 3 Kids. Wie alt sind sie? Die Lia ist 5, der Juri ist 3 und der Jano ist gutjährig. So cool. Hey, und deine Leidenschaft, habe ich von dir gehört, Unihockey spielen, Yes. am liebsten ohne Maske, Ja. kochen und vor Ja. allem, das finde ich mega interessant, räuchern im selber gemachten Räucherofen. Ja, genau. Mega cool. Genau. Aber die grösste Leidenschaft von Bidou ist, wenn Menschen verändert werden durch Gottes Kraft oder durch Gottes Wirken. Und danke vielmals, dass du heute Abend zu uns redest. Genau über das, die Kraft vom Kreuz, die uns Veränderung bringt. Hey, the stage is yours. Wir freuen uns riesig, dass du da bist. Danke vielmals. Merci vielmals. Es ist ein ganz gewöhnlicher Dienstagnachmittag, es ist schon fast langweilig, wo plötzlich meine Frau mir anruft und sagt, Schatz, wir haben ein Problem. Und eigentlich liebe ich ja die Sätze, weil die versetzen mich so in ein imaginäres Heldenkostüm. Das sind die Momente, wo ich unter Beweis stellen kann, dass es sich gelohnt hat, dass sie mehr geheiratet hat und nicht jemand anderes. Das sind die Momente, wo ich überzeugt bin, dass ich jetzt die Welt retten kann. Also zumindest die Welt von meiner Frau. Und mit dem natürlich auch meine eigene Welt. Meine Frau war shoppen in der Stadt, kommt zurück zu ihrem Auto und realisiert, sie hat den Schlüssel verloren. Natürlich hat sie schon in all ihren Taschen geschaut und in der Jacke und ist in allen Läden, wo sie einkaufen ist, nachfragen, ob da ein Schlüssel abgegeben worden ist. Aber natürlich vergebens. Ich meine, wir hatten ja nicht irgendwie eine Schrottkarre gehabt oder so eine Minivan, wie die meisten anderen Familien in unserem Freundeskreis. Mittlerweile haben wir auch so einen. Wir hatten einen heissen, vollen Passat gehabt. Chip-Tuning, tönte Scheiben, gutes Interieur, saubere Soundanlage. Das hat richtig etwas hergegeben. Aber ohne Schlüssel war das irgendwie nicht viel wert gewesen. Das Gute, wenn du ein Auto kaufst, ist ja immer, du hast 2 Schlüssel. Das Blöde an dieser Story ist, der zweite, also eigentlich der erste Schlüssel, haben wir 3 Wochen vorher auch schon verloren. Und so haben wir wirklich ein Problem gehabt. Ich wusste, jetzt müssen wir den Schlüssel finden. Ich habe all meine Termine, meine Besprechungen auf den nächsten Tag geschoben, habe mal einen guten Grund dafür. Und bin heimgegangen und habe angefangen, in jeder Jackentasche zu suchen und in jeder Handtasche. Und das ist ja so ein Phänomen, oder? Du suchst immer dort zuerst, wo du denkst, es könnte sein, zu merken, dass es nicht dort ist. Und dann suchst du überall dort, wo er ganz sicher nicht könnte sein, zu merken, er ist genau dort. Und nach allen Jackentaschen und Handtaschen habe ich angefangen, in jeder Schublade zu suchen. Und in jedem Töppergeschirrchen, und es sind doch ein paar bei uns daheim. Und nach 2 Stunden Suchen hatte ich den Schlüssel nicht gehabt. Und ich habe meinen Garagisten angerufen und habe gesagt, hey, ein Problem, ich habe meinen Autoschlüssel verloren. Und er sagt, ja, was ist das Problem? Nimm doch einfach die Reserveschlüssel. Ja, den habe ich eben auch verloren. Und er war mal still am anderen Ende. Und irgendwie ist so die ganze Peinlichkeit in mir aufgekommen. Und plötzlich sagt er, hey, eventuell, vielleicht, es könnte sein, dass du in deinen Kaufunterlagen noch so einen kleinen Notschlüssel hast. Ich habe nur gedacht, vielleicht, eventuell, ziemlich sicher, habe ich die Kaufunterlagen gar nicht mehr. Und bin dann aber gleich noch ins Büro reingegangen und tatsächlich finde ich das Kuvert mit Kaufverträgen und Unterlagen, die du ja eh nie brauchst, und länge in das Kuvert rein. Und ich meine, das war so ein erlösender Moment, wenn du plötzlich den Notschlüssel spürst. Ja, jeder, der schon mal etwas lang gesucht hat, weiss, es ist so ein Cocktail von Glück, von Vergnügen, von Erlösung. Und ich bin schnurstracks in die Stadt gefahren, zu meinem Auto, wo den Schlüssel reinstecken und merke, das Schloss war total verhockt. Wir haben natürlich immer mit der Fernbedienung unser Auto aufgemacht und durch das war das Schloss total verhockt und verrostet. Aber ich meine, ich habe den Schlüssel in mein Auto gewusst, es ist nur noch eine Frage von der Zeit, bis ich das Auto offen habe. Ich bin dann in den Schlüsselservice gegangen, die haben mir so einen Spray ausgelehnt und ein bisschen Werkzeug und dann habe ich dort niffeln. Mittlerweile ist es schneien, 3 Grad kalt gewesen. Ich habe mir die Finger und die Ohren gefroren. Aber ich wollte einfach den Karren aufbringen. Und nach einer Stunde stehe ich immer noch ohnmächtig mit dem Schlüssel in der Hand, mit dem Auto vor mir und ich komme nicht rein. Und ich wusste, okay, jetzt muss ich einen Pannendienst anrufen. Die müssen irgendwie den Karren abschleppen oder der muss mir irgendwie mit dem Zauberwerkzeug aufmachen. Nach 40 Minuten warten kommt er und nach einer weiteren halben Stunde umfingerle realisieren wir bringen den Karren nicht auf. Und dann habe ich gesagt, hey, weisst du was, ich schlage die Scheiben ein, dann kann ich wenigstens in die Garage fahren. Und
dann habe ich die Scheibe eingeschlagen, bin dort in die Karre reingekrasmet. Und in diesem Moment vergesse ich nie mehr, als ich auf dem Fahrersitz sitze, die Steuerrad in den Hang und den Schlüssel reinstecken. Und realisiere, er passt gar nicht zu meinem Auto. Ich bin ins Loch gefallen. Der ganze Aufwand, die kalten Finger, die ganze Suche nach diesem Schlüssel war für nichts, weil der Schlüssel nicht gepasst hat. Ich meine, jede Story, die er nicht umbringt, gibt eine gute Predigtveranschaulichung. Und ich glaube tatsächlich, dass die Story uns ganz viel sagen kann, weil ich bin überzeugt, dass viele Menschen, besonders in den letzten Jahren, ihre Lebensgeschichte genau nach dem roten Faden von meiner Story leben. Weil was sagt der rote Faden von dieser Story? Sie sagt, hey, in erster Linie bist du gut geboren. Da ist etwas gut vorhanden. Das ist ein wunderbarer VW Passat. Und jeder, der sagt, dass es nicht ein heisser Karre ist, hat keine Ahnung von Auto. Und jeder, der sagt, dass du nicht gut bist, der hat irgendwie, genau, versteht nicht so viel vom Leben. Aber dann ist etwas passiert, es ist etwas verloren gegangen. Vielleicht bist du nicht in einer intakten Familie aufgewachsen. Vielleicht hast du Gewalt erlebt in deiner Familie. Vielleicht hast du Abhängigkeiten erlebt in deiner Familie. Vielleicht ist sonst etwas verloren gegangen in deiner Kindheit oder in deiner Jugendzeit, wo du merkst, da ist ein wichtiger Mensch aus meinem Leben weggebrochen. Freude ist vielleicht verloren gegangen. Vielleicht ist es die Storyline, besonders von deinem Jahr, wo du merkst, das hat irgendwie gut angefangen, aber dann ist etwas verloren gegangen. Vielleicht ist Freude in deinem Leben verloren gegangen, Hoffnung, Perspektive. Und von dem Moment an, wo du realisierst, dass etwas verloren geht, wird die Suche nach dem Schlüssel, nach dem Glück und nach dieser Zufriedenheit, wird der Lebensweg. Es bestimmt die Zweck. Das ist der Grund, warum das ganz viele Menschen rund um die Welt chatten, verschiedene Kulturen kennenlernen, um diesen verlorenen Schlüssel wieder zu finden. Das ist der Grund, warum das Menschen von Party zu Party chatten, von Flirt zu Flirt, von Liebe zu Liebe, um irgendwie das zu finden, wo ihr Herz danach schreit. Andere gehen ins Fitnesscenter. Das wird ihre neue Kirche. Gesundheit wird ihr neuer Gott, weil sie auf der Suche sind nach etwas, wo in ihrem Leben verloren gegangen ist. Und darum ist eine logische Folgerung, dass jeder Widerstand, jede Verpflichtung, jedes Zurückdrängen oder jede Beschränkung ist eine Bedrohung. Jeder Schneesturm, jedes eingerostete Schloss, jedes Töppergeschirr, das ich noch auftun muss, ist eine Bedrohung zum Finden nach dem, was ich möchte sein. Und darum ist der erhoffte Schluss von dieser Story, wenn ich nur alles überwinde und mich gegen jede Unterdrückung wehre, dann finde ich mich selber. Ich finde mich selber. Der Schauspieler Jim Carrey hat einmal gesagt, ich wünschte mir, dass jeder Mensch so reich und so berühmt kann sein, dass er sich alles leisten kann, was er je davon geträumt hat. Nur zum Merken, dass es nicht der Schlüssel ist. Dass es nicht die Antwort ist. Und schau, das ist so ein faszinierender Weg. Es ist ein Weg, der ganz viel Reiz hat. Aber es ist eine gute Botschaft ohne das Gute. Es ist das Evangelium ohne das wirkliche Evangelium. Es ist das Königreich ohne den König. Und jetzt schaust du vielleicht in die vergangenen Jahre und du fragst dich, warum bin ich so leer? Warum bin ich so erschöpft? Warum bringen all die Erfolge, die ich eigentlich habe in meinem Leben, nicht wirklich Frieden? Es ist darum, weil dieser Weg nicht in die Erlösung geht. Es ist eine falsche Erlösung. Aber es ist genau der Weg, der ganz viele Lebensgeschichten in den letzten Jahrzehnten geprägt hat. Ganz viele Menschen haben genau nach diesem roten Faden ihr Leben angefangen zu leben. Aber in Wirklichkeit ist unsere Kultur, unser Land geprägt worden durch die Kraft vom Evangelium. Aber was haben wir gemacht in den letzten Jahrzehnten? Wir haben Jesus aus seinem Königreich rausgestossen und haben uns selber auf den Thron gesetzt. Wir wollen zwar alle Segnungen vom Reich Gottes, aber wir wollen sicher nicht den König. Wir wollen alle Privilegien, die die Familie von Gott bietet, aber wir wollen sicher keine Pflichten. Wir wollen alle guten Gefühle vom Reich Gottes, aber wir wollen sicher nicht den radikalen Jesus. Wir haben Jesus ausgeschlossen, aber in Wirklichkeit haben wir uns vom Leben ausgeschlossen. Und schau, genau dieser Weg, der bringt uns ins Elend, ins beste Auto. Es kann noch so gut tönen, noch so eine heisse Soundanlage drin haben, noch so schöne Felgen haben. Es läuft nicht, wenn du nicht den richtigen Schlüssel hast. Das Königreich ohne den König wird dich nicht retten können, aber es wird dich zerstören. Es wird dich auslaugen, es wird dich müde machen, es wird dich fertig machen.
Hey, aber am Praise Camp sind wir da, nicht um uns zerstören lassen. Wenn wir Jesus mutig und frei nachfolgen, dann müssen wir zurück zum Guten. Wir müssen zurück zum Evangelium. Wir müssen zurück zum König. Und was sagt die gute Botschaft? Ich habe niemand Geringeres gefragt, um uns das zu erklären, als der Paulus. Der Paulus ist ja der Shootingstar schlechthin in dieser Zeit, bis er eine krasse Begegnung mit dem Evangelium erlebt hat. Und wenn wir jetzt dann gerade in seine Message reingehen, dann musst du dir bewusst sein, dass er nicht so ein Instagram-Poet war, der auf einer von seinen Luxusjachten ein paar Lebensweisheiten gedroppt hat, sondern er ist verändert worden durch die Kraft vom Evangelium. Seine Lebensgeschichte ist neu geschrieben und neu geprägt worden, weil er Jesus Christus in seinem Leben erlebt hat. Und ich kann ihn bitten, dass er uns das erklärt, die Storyline vom Evangelium. Und er schreibt im 5. Kapitel vom Römerbrief, im Vers 1, da wir nun durch den Glauben von Gott für gerecht erklärt worden sind, haben wir Frieden mit Gott durch das, was Jesus, unser Herr, für uns tat. Schau, falls du immer noch irgendwo im Sofa hängst, jetzt ist der Zeitpunkt, zum Führen ganz auf die Kante hocken. Weil das, was jetzt gerade kommt, das kann dein Leben komplett auf den Kopf stellen. Was sagt der Paulus? Der Paulus sagt, gib mir noch einen ersten Vers, der Paulus sagt, wir sind durch den Glauben von Gott für gerecht erklärt worden. Durch unser Vertrauen gegenüber Gott, durch das, dass wir unser Leben Gott hergeben, sind wir von Gott für gerecht erklärt worden. Was heisst von Gott für gerecht erklärt? Es heisst, wir sind in die richtige Beziehung mit ihm gestellt worden. Wir anerkennen, dass er auf dem Thron sitzt und nicht mehr länger ich. Wir anerkennen, dass er viel heiliger, viel gerechter, viel liebevoller, viel barmherziger ist, als dass wir Menschen das sind. Und dann kommt Frieden in unser Leben durch das, was Jesus in unserem Leben da hat. Vers 2. Christus hat uns durch den Glauben ein Leben aus Gottes Gnade geschenkt. Und in dieser befinden wir uns schon jetzt Gegenwartsform. Und wir sehen voller Freude dieser Herrlichkeit von Gott entgegen. Kommt Frieden in dein Leben, wenn du Erfolg an Erfolg erreichst? Kommt Frieden in dein Leben, wenn du das nächste Level in Call of Duty erreichst? Wenn du das neueste Gadget oder das nächste Schmuckstück hast kaufen können? Das Evangelium geht ganz in eine andere Richtung. Sie sagt, Frieden kommt dort in dein Leben, nicht wenn du etwas tust, nicht wenn du etwas leistest, sondern das, was Jesus für dich da hat, das, was er dir geschenkt hat. Er stellt dich in die Gnade hinein. Und das ist das Königreich mit dem König. Das ist die Familie mit dem Vater. Und darum freuen wir uns nicht am nächsten Kick, nicht am nächsten Deal, nicht am nächsten, was wir erreichen können, sondern an dieser Herrlichkeit von Gott, an dieser Schönheit von ihm. Und wir erfreuen uns an dem. Vers 3. Wir freuen uns aber auch dann, und jetzt kommt etwas, wo unsere Gesellschaft, unsere Kultur keine Kategorie dafür hat, keine Beschreibung dafür hat. Wir freuen uns auch dann, wenn Sorgen und Probleme uns bedrängen. Weil wir wissen, dass wir durch das lernen, geduldig zu werden. Denkt daran, der Paulus war kein Instagram-Poet, der auf einer von seinen Luxusjachten ein paar Lebensweisheiten gedroppt hat. Der Typ ist verfolgt worden wegen dem Evangelium. Er ist geschlagen worden. Sie haben ihn eingesperrt. Sorgen und Probleme, die halten mich doch von meinem Glück ab. Nein. Das Evangelium sagt, sie machen uns geduldig. Weißt du, was ich hasse? Weißt du, was mich richtig auf die Palme bringt? Kein Netz. Aber was mich noch fast mehr auf die Palme bringt, ist langsames Netz. Weil das, was ich will, das will ich jetzt. Unsere Kultur kennt Geduld fast nicht. Aber das Evangelium geht noch einen Schritt weiter, Vers 4. Geduld aber macht uns innerlich stark und das wiederum macht uns zuversichtlich in dieser Hoffnung auf die Erlösung. Merkst du es? Das Evangelium geht in die Erlösung hinein. Und die Geduld, die macht uns innerlich stark in einer total unsicheren Zeit. Sie macht uns zuversichtlich, dass der Jesus Erlösung in unser Leben hineinbringt. Vers 5. Und in dieser Hoffnung werden wir nicht enttäuscht werden, weil wir wissen, wie sehr Gott uns liebt. Nach der Hoffnung, nach dem Frieden, nach der Gnade kommt auch Liebe in unser Leben hinein, weil er uns den Heiligen Geist geschenkt hat und unsere Herzen mit seiner Liebe erfüllt. Ist das nicht eine gute Botschaft? Praise Camp 2020, das ist das, was unsere Nation braucht. Menschen, die erfüllt sind mit dieser Liebe von Gott. Vers 6.
Christus ist für uns in einer Zeit gestorben, wo wir noch ohnmächtig der Sünde ausgeliefert waren. Er ist für Menschen gestorben, die Gott den Rücken zugekehrt haben. Weißt du, was heisst ohnmächtig ausgeliefert sein? Es heisst, ich stehe mit meinem vermeintlichen Notschlüssel vor meinem schönen Auto und kann nicht rein. Nein, eigentlich habe ich die Scheibe schon eingeschlagen. Es sind schon ganz viele Scherben zerbrochen in meinem Leben und ich sitze auf dem Fahrersitz und komme keinen Meter mehr vorwärts. Ich brauche Hilfe. Weißt du, was bedeutet Sünde? Über das reden wir nicht so gerne, gell? Lieber Schuldgefühl, die kann man irgendwie therapieren, aber Sünde geht irgendwie als Eingemachte. Schau, Sünde ist nicht in erster Linie ein moralisches Fehlverhalten, sondern es ist in erster Linie die Arroganz und der Stolz. Ein Königreich zu wollen, ohne den König. Es ist die Arroganz und der Stolz, alle Probleme selber zu lösen, bisher, dass ich mich selber erlösen will. Selber Held sein, selber gut dastehen. Wer war der Held in meiner Autogeschichte? Ja, ganz sicher nicht ich. Ich bin mit abgesagten Hosen der gestanden. Ich war auf Hilfe angewiesen. Die gute Botschaft von Paulus geht noch weiter. Er sagt im Vers 7 bis 9. Selbst für einen guten Menschen wird kaum jemand sterben. Am ehesten noch für einen herausragenden Menschen. Vers 8. Gott dagegen beweist uns seine grosse Liebe durch das, dass er Christus geschickt hat, damit der für uns sterben soll, wo wir noch Sünder waren. Vers 9. Und weil wir durch das Blut von Christus in Gottes Augen gerecht gesprochen worden, ist sicher, dass Christus uns vor dem Gericht von Gott bewahrt. Hey, das ist die Storyline vom Evangelium. Gott hat seinen Sohn geschickt, damit wir durch das, was er für uns da hat, gerecht gesprochen werden. Durch sein Blut am Kreuz sind wir gerecht gesprochen, werden wir in die richtige Beziehung mit ihm hineingestellt. Und ich möchte mit dir an den Ort hergehen, wo Jesus den Preis für den Schlüssel in deinem Leben gezahlt hat. Ich möchte mit dir nach Golgatha gehen, an den Ort, wo ihn alles gekostet hat. Es ist nicht ein wunderschöner Ort. Es ist auch nicht ein Ort, wo du aussuchen willst für ein Date. Aber genau da, an diesem Ort, möchte Jesus dich heute Abend daten. Weil da wirst du erleben und erfahren an deinem Leben, was er für dich da hat. Komm mit mir nach Golgatha. In Lukas Kapitel 23 werden uns die letzten Stunden vor seinem Tod beschrieben. Und wenn du Jesus in dieser Situation sehen würdest, wärst du ziemlich erstaunt, weil statt einer goldenen Krone trägt er eine Krone aus Dornen. Statt umgeben zu sein von seinen Dienern, ist er umgeben von seinen Dieben. Und statt auf einem goldenen Thron zu sitzen, hängt er am Kreuz. Und dann lesen wir im Vers 23, es wurden aber auch andere hingeführt, 2 Übeltäter, dass sie mit ihm hingerichtet würden. Und als sie kamen an die Stätte, die da heißt Schädelstätte, kreuzigten sie ihn dort und die Übeltäter mit ihm, einer zur Rechten und einen zur Linken. Ich möchte kurz mit dir darüber reden, was es heisst, in dieser Zeit zum Tod am Kreuz verurteilt zu werden. Wenn du zum Tod am Kreuz verurteilt bist worden, dann bist du zum beschämendsten Tod, zum brutalsten Tod und zum schmerzhaftesten Tod verurteilt worden. Man hat dich vor allen Menschenmengen hat man dir Kleider vom Leib gerissen und hat dich entblößt. Man hat auf dich abgespeuzt und sich lustig gemacht über dich. Und nachdem der beschämende Moment vorbei war, hat man Geisel genommen, die sie Glassplitter in dich hineingeknüpft hatten. Und dann hat sie dir 39 Mal über die Rücken abgezogen. Das hat so viel Fleisch von deinem Rücken weggerissen, dass die inneren Organe zum Vorschein kommen konnten. Du hast so viel Blut verlieren, dass du einen Schock erlitten hast und hast dann trotzdem noch dein Kreuz auf den Hocker auftragen. Und wenn du dort oben wärst angekommen, wären die römischen Soldaten gekommen und hätten deine Hände und deine Nägel ans Kreuz hergenagelt. Und dein ganze Gewicht wäre jetzt nur noch auf deine Nägel gehangen. Und jedes Mal, wenn du schnaufen hättest du dich auf den Nägel in den Füßen abstoßen, Luft holen und wieder entspannen. Und je nachdem, wie viel Kraft du gehabt hast, hast du jetzt 2 oder vielleicht 3 Tage oder vielleicht sogar 4 Tage überlebt, bevor du erstickt wärst oder vor Erschöpfung gestorben. Und falls du am 4. Tag immer noch gelebt hättest, wären die römischen Soldaten im Akt von der Gnade zu dir gekommen und hätten dir beide Beine gebrochen, damit du endlich sterben kannst. Und jetzt hängt da Jesus, inmitten von Verbrechern, inmitten von Übeltätern,
verurteilt zu einer Strafe, die nur die Schlimmsten verdient haben. Und dann betet er. Und manchmal hilft es sich zu überlegen, was Jesus nicht gebetet hat, um dann besser zu verstehen, was er gebetet hat. Checkst du? Was Jesus nicht gebetet hat, als er am Kreuz hängt, ist, Vater, schick 1000 Engel, die meine Richter vernichten. Was Jesus auch nicht gebetet hat, ist, schick ihnen eine schlimme Krankheit. Hämorrhoiden in ihren Ohren oder so, das hat vielleicht gebetet. Aber Jesus hängt am Kreuz, beschämt und verurteilt, und dann betet er, Vater, vergib ihnen, weil sie wissen nicht, was sie tun. Das, liebe Mann und Frau, das ist die Vergebungsbereitschaft von unserem Jesus. Das ist der König, der am Kreuz hängt und dir heute Abend in seiner ganzen Dimension von Liebe begegnet. Ganz egal, wie deine Storyline bis jetzt war. Ganz egal, was du auf deinem Kerbholz hast. Mit dieser radikalen Vergebungshaltung begegnet dir Jesus. Das ist unser Jesus. Die Bibel geht dann weiter und im Vers 39 lesen wir, dass ein Übeltäter, der mit ihm am Kreuz gehangen ist, ihn gelästert hat, sich lustig gemacht hat über ihn und gesagt hat, bist du nicht der Christus? Dann hilf dir doch selber. Der selbstbezogene, arrogante und schuldige Mensch ist selbst in dem Moment, wo er mit seinem vermeintlich richtigen Schlüssel auf dem Fahrersitz hockt und nicht mehr vorwärts kommt. Selbst in dem Moment ist er der Meinung, dass er keine Hilfe braucht, dass er keine Erlösung braucht, dass er keine Gnade braucht. Der andere Verurteilte hat ihn zurechtgewiesen und hat gesagt, fürchtest du nicht einmal Gott, wo du doch in gleicher Verdammnis bist? Wir sind zwar zu Recht, weil wir empfangen, was unsere Taten verdienen. Der aber hat nichts Unrechts da. Der andere Verurteilte hat realisiert, dass seine Storyline ihn zu Recht an den Ort gebracht hat, wo er jetzt ist, nämlich ans Kreuz. Und er hat realisiert, dass er das Leben lang den falschen Schlüssel in der Hand hatte oder nach dem falschen Schlüssel gesucht hat. Er hat realisiert, ich bin hilflos. Ich bin ohnmächtig ausgeliefert. Im Gegensatz zu Jesus. Er ist zu Unrecht am Kreuz. Er ist das schuldlose Opferlamm, das Gott auf die Welt geschickt hat, damit Versöhnung passieren kann. Und schau, der Preis für diesen Schlüssel, damit Vergebung und Versöhnung in dein Leben reinkommen kann, hat nur von jemandem gezahlt werden, der kein Unrecht da hat. Und dann sagt er zu Jesus, denk an mich, wenn du in dein Reich kommst. Und weißt du, was hat Jesus dem Kriminellen nicht gesagt? Er hat nicht gesagt, weißt du, die Facefilter gefällt mir im Moment gerade nicht so. Er hat auch nicht gesagt, hey, dann bei der Bergpredigt, dort hast du deine Chance gehabt, aber du bist wieder wie immer auf den hintersten Stein gehockt und hast auf dein Smartphone rumgetöckelt. Dort hast du den Moment gehabt. Jesus sagt auch nicht, ich kann ja viel vergeben, aber das, was du gemacht hast, das übersteigt alles. Sondern Jesus sagt zu einem Kriminellen, der nichts mehr tun konnte, um sich bei Gott irgendetwas zu verdienen. Er konnte nicht mehr getauft werden, weil seine Hände am Kreuz genagelt waren. Er konnte keine Twint-Überweisung an seine Church machen. Er konnte nicht mehr mitarbeiten. Er konnte gar nichts mehr machen. Kein neues Kapitel aufschlagen. Niemand um Vergebung und um Versöhnung bitten. Und Jesus sagt zu diesem Kriminellen, heute wirst du mit mir im Paradies sein. Heute gebe ich dir den Schlüssel, der Frieden in dein Leben hineinbringt. Heute gebe ich dir den Schlüssel, wo du dein ganzes Leben danach gesucht hast. Das ist die Anatomie der Gnade. Sie ist nicht verdient, sie ist auch nicht fair. Das, was das Evangelium in dein Leben möchte hineinbringen möchte, das kannst du dir nicht erarbeiten. Weil das Jesus für dich da hat. Das ist das Königreich mit dem König. Und der Name vom König ist Jesus. Er hat den Preis da, damit du gerettet werden kannst. Was ist deine Reaktion auf Jesus? Was ist deine Reaktion auf die Botschaft heute Abend? Lass uns einen Moment die Augen zumachen. Wo immer du bist, ausser du bist am Autofahren, dann behalte deine Augen offen. Aber wo immer du bist, lass uns einen Moment zur Ruhe kommen und Jesus wie eine Antwort geben auf diese Botschaft. Es gibt immer verschiedene Reaktionen. Du kannst reagieren wie der eine Kriminelle, der gesagt hat, ich bin zwar ohnmächtig, aber ich brauche immer noch keine Hilfe.
und Jesus abgelehnt hat. Oder aber du nimmst Jesus als dein König und Erlöser an. Schau, das Königreich ohne den König wird dich ermüden. Es wird dich zermürben. Es wird dich auslaugen. Und es wird dich letztendlich zerstören. Aber der König bringt Frieden, bringt Hoffnung, bringt Gnade, Versöhnung, all die guten Sachen in dein Leben hinein, wo dein Herz danach schreit. Und ich möchte dich einladen, wo immer du jetzt bist, dein Leben Jesus herzugeben. Wenn du merkst, ja genau, ich habe Jesus vom Thron von meinem Leben weggekickt und habe mich selber auf den Thron gesetzt. Und du bist heute Abend da und du merkst, Jesus soll zurück auf den Thron. Dann ist der Moment, wo ich dich einladen möchte, das Gebet mit dir zu beten. Vielleicht hast du die Entscheidung schon mal gemacht. Vielleicht hast du Jesus auf deinem Thron runtergesehen und langsam hast du ihn immer weiter rausgestoßen und dein Reich zu deinem eigenen Reich gemacht. Hey, Jesus ist heute Abend da und sagt, ich komme wieder zurück in dein Leben hinein. Ich bringe die Hoffnung. Ich bin da mit offenen Armen. Meine Liebe, meine Vergebung ist da. Und es ist alles gemacht, was muss gemacht sein, damit du erlöst werden kannst. Ich habe dir ein Gebet mitgebracht, das ich dir vorlesen möchte und dich einladen, wenn du die Entscheidung heute Abend möchtest treffen, mit mir mitzubeten. Ich lese es dir vor. Mein Gott und Vater, danke, dass du mich liebst und das Beste für mein Leben willst. Mir ist klar geworden, dass ich mein Leben bisher selbst bestimmt habe und dass meine Sünde dich, mich und meine Mitmenschen verletzt hat. Das tut mir aufrichtig leid. Bitte vergib mir. Danke, Jesus, dass du meine Sünden vergeben hast, weil du dein Leben hingegeben hast und für mich gestorben bist. Du darfst mein Erlöser und Herr sein. Und deshalb bitte ich dich, lass mich deine Liebe und deine guten Absichten für mein Leben erfahren. Ich will dir vertrauen. Hey, wenn du das Gebet jetzt laut mit mir möchtest mitbeten, und zu dem lade ich dich ein. Die Anatomie von der Gnade. Jesus, Kraft vom Kreuz, verändert deine Storyline. Kann man alle die jetzt daheim sind und die Entscheidung machen wollen, betet mit mir das Gebet laut mit. Mein Gott und Vater, danke, dass du mich liebst und das Beste für mein Leben willst. Mir ist klar geworden, dass ich mein Leben bisher selbst bestimmt habe und dass meine Sünde dich, mich und meine Mitmenschen verletzt hat. Das tut mir aufrichtig leid. Bitte vergib mir. Danke, Jesus, dass du meine Sünden vergeben hast, weil du dein Leben hingegeben hast und für mich gestorben bist. Du darfst mein Erlöser und Herr sein. Und deshalb bitte ich dich, lass mich deine Liebe und deine guten Absichten für mein Leben erfahren. Ich will dir vertrauen. Amen.